Läuft wieder an. Okay. Hallo und herzlich willkommen hier zu einer brandneuen Folge 7 Days to Die, mitten in der Apokalypse mit eurem Manulu. Mit dabei ist immer noch unsere Truppe. Hoi Spanky. Hallo, hallo. Hallo Anschu. Hallo zusammen. Und der Sujoy ist auch noch dabei. Ja, hallo zusammen. Wir sind immer noch, ah, recht damit, es ist hart hier, ein hartes Projekt, geht ab wie ein Mohren. So, jetzt haben wir auch alles verschallt. Ja, Sendung am Reparieren da. Ah, das nehme ich hier die Frames weg, da habe ich nämlich noch nicht verschallt. Und, Nein, Achtung, oh shit, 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 shit! Wer hat die Frames weg? Ich, excuse, mein Bock. Der Hund hat's gewusst, du. Shit. Ich hab nicht gewusst, dass da gar keiner sind. Da kommt aber auch wieder der gute Hof durch. Ah, jetzt kann ich keinen her tun wegen der Leiche. Ja. Ja, die müssen wir jetzt alle. Nein. Ei, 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 eh wieder da. Ei, ei, ei. Das verderben. Oh, wieder reparieren. Gib mir das Spanky. Gell? Nadel ist sie dran. So, Mann. Nein, ich kann keinen Nägel. Was habe ich da geschossen? Was habe ich da geschossen? Normale Nägel. Was sind die hergekommen? Da weiß ich nicht. Oh! Was natürlich auch tipptopp hier. Oh, Hund! Wow. Was hört durchgekommen? Ja, der Hund kommt her und kriecht. Ah, ich blüte. Aber ich habe noch. Das ist gut, die haben keine Bandagen mehr. Ja, ich habe sonst noch ein paar. Ha, das Stichwort. Ich könnte eigentlich gerade eine nehmen. Also komm, mach da. Verschwindet. Hm. Hat jemand Painkiller aus meinem Rucksack genommen? Nö. Nein. Brauchst du? Alle nein, aber weg sind sie. Nein. Was ist das? Ja, das ist meine dort, aber das kann ich mit drin haben. Also in meinem Rucksack hat es noch Tee, den ich nicht aufnehmen kann. Warte, ich geb dir schon Scheiß da. Glitschest. Geh unter den Füßen. Ich mache jetzt auch die Kamikaze-Runde und gehe Wutzweig setzen. Das schwebt da. Ich kann's nicht aufnehmen, nimm's nochmal schnell. Ja. Ich bin überladen leider. Aha. Soll ich ein bisschen Kisten nachher tun? Das ist eine neue Idee, hä? Probieren wir es nochmal. Ja. Okay, merci. Jetzt einen Block müssen wir noch lassen. Alles gut, dann kann ich da mal rauf schauen. Also schaut, ich habe da Kisten gesetzt, hä? Da bitte noch aus. Jawohl. Ja, jetzt wollen sie nicht kommen, oder? Das ist gut, eben in der Zwischenzeit tue ich auch die Woodlock setzen. Da Decken müssen wir noch fechten, hä? Ja, wenn ich raufkomme. Warte, ich mache es schon von hier. Sag Leute drum um und machen sie. Gut, ich komme gerade auffüllen. Hä? Sag jetzt, in irgendeinem Rucksack müsste ich eigentlich auch noch ein Cobblestone Frames liegen. Oder bin ich blind? Oder hat die jemand geschnappt? Nein. Ja, ich grad zu meinem Okay, das Loch draussen ist schon zu, innen das Holz könnt ihr sonst kaputt machen. Hey, in dem Fall ist etwas Übles passiert. Also draussen habe ich auch noch einen Rucksack gesehen. Moment schnell, tust du mir da noch schnell aufwerten, Anu? Oh, ja. Hey, das sind über die 1500 Frames gewesen. Oh, Scheiße. Aber draussen wäre auch anscheinend auch noch ein Rucksack. Ich gehe dort die draussen suchen, wo war ich der gewesen? Wir rennen gerade eine Runde, ja, ich sehe ihn. Oh, ich höre einen Hund. Ich höre einen Hund. Wow! Aber da bin ich mit leerem Inventar Das wäre vor meiner Klappe gewesen. gestorben. Scheiße. Ausser die Fahre vom Rumkämpfen ist vielleicht auch ein Rucksack kaputt gegangen, kann natürlich auch sein. Ja, der, irgendwo drumherum kannst du säckeln, da ist eine Sicherheit, wo man rein kann. Oder habe ich die echt draussen da oben auf eine Kiste gelegt? Bist du nicht einmal ausserhalb gestorben? Ja, aber da habe ich nichts mehr im Inventar gehabt. Du hast nichts im Inventar gehabt. Ich höre ein Hummeli. Ah, natürlich. Jetzt kommt noch mehr. Wow. Also jetzt hier bei mir. Hey, Achtung, hä? Der nicht mehr rauskommen hier, der hier weg da. So, das Bier ist weg. Eben, wir haben doch da irgendwo eine Kiste rausgesetzt. Ah, da. Ich hoffe, die huren Frames sind dort drin. Hey. Ja, wäre schon ein bisschen schade, sonst. Ja, Gott sei Dank. Hast du sie? Ja, dann wäre Wow. auch eine Bitte gewesen. Was macht man eigentlich für ein Brückli? Achtung, Hund. Hund kommt runter. Ja, hast du gesehen? Merci. Tot. Machen wir wieder Headshots? Nice. Ah, ich hätte eigentlich lieber wieder mal eine Woodframe. Woodframe-Brücke. Wie der erste. Gut. Ein bisschen Weil, abwechseln. Heute wirst du raus ein bisschen Zombies töten. Oh oh. Sie töten zwei Polizisten, die kommen. Siehst du die aus, Juri? Ja. Ich habe nichts zum Schiessen. Macht nichts, sie können ja in die Spitze mal. Da dort mal sterben. Da hat man eigentlich noch aufwerten, hä? Ja. Da eben ungern noch Munition. Hey, bringst Oh, du durch, hä? nein! Da hält sich ein Hund durch. Wo? Ja, da unten. Ah, der war noch nicht aufgewertet gewesen. Doch! Aber er ist noch nicht trocken. Aha, scheiße, gesehen, aber nicht. Im 0,9 ist er durchgekommen. Ey. Ja, da schiesse ich die Gräber gleich schon zu tot. Oh, da kommt dann noch ein... Oh, da kommt ein Biegeli. Ich habe dann da noch jemand... Ja, Frames? keine Frames. Ja, dann haben wir ja keine. Anu, Ja, hast du noch Frames? ja. Auf der Südseite hat es ein Loch. Komme ich nicht mehr her. Komm, hoch. Also, die Innen. Spucker sind mal down. Von innen kommst du noch her. Hey, her, dran. Ah, das ist das Ding. Dann. Komm, komm. Nein, ich bin wieder rausgefallen. Ich bin verdammt. Die gehen wir noch in den Trocken dort unten, hä? Ja gut, die trocknen nicht so schnell, wenn die ganze Zeit reingeschlagen wird. Okay. Ja. Ist natürlich jetzt gerade ein bisschen schwierig zum... Ich bin die konstant am Reparieren. Okay. Wieder parat. Reicher. So, ich bin schon mal die zweite Wand am Aufziehen. Hä? Mhm. Am Aufziehen, naja. Die Grundzüge am Aufstellen, besser gesagt. Ich gehe wieder raus. Mhm. Sue, bist du auf dem Ding oben, hä? Ja. Ich tue da noch dein Dings wieder aufwerten. Flicken. Die Wände. Okay. Da ist ziemlich alles kaputt. Da. Ja, die Heiber schlagen gut rein, das ist das Problem. Mhm. Vor allem habe ich gar keine Munition, um irgendetwas abzuschießen. Mhm. Ah, das war eine harte Idee gewesen, also. Oh, das ist noch ein Hund. Gott, sind das viele, die jetzt noch kommen. Ich habe nicht genug Munition. Ja, ich habe Munition, das schaffen wir nicht. Und ich soll ja mal wieder reinkommen. Ja, Mit eben. den Käben aufwerten, die wir jetzt schon haben. Da. Bist du gleich rundum schon? Noch nicht ganz, nein, nein. Okay. Und vor allem das Aufwerten Ja, dann noch. Wie wollen wir die Aufwerten wär aufwerten? Tja, das ist nicht so einfach mit Aufwerten. Mit Aber einer dann kommt der Nagelpistole. Riese natürlich. Ja, aber die Nagelpistole, ja. Ich habe nichts zum Schießen, nichts, nada. Ja, nicht, ich bin total leer. Angel, willst du die Hälfte Cobblestones haben? Ja. Moment Hast schnell. du einen Karabola. Ich Platz muss frei? schnell Platz machen, warte schnell. Marc, ich gebe dir. Hast du noch Platz für Cobblestone Frames? Nein. Kein Also warte einziger. schnell. Oh, Spucker. Ich habe gerade ein bisschen Keki gemacht. Nein. Achtung! Oh, fuck! Ja. Hm? Keine Munition mehr. Gut, bei das Zwei denke ich. Schüsse noch. 12, 13, 14, 15, 16, 18. Scheiße. Ich habe einen Rechnungsfehler drin gehabt. Ja, ich gehe dir einfach die Hälfte am Boden. Hä? Mhm. Gut. Hast du? Muss grad schauen. Nein. Achtung! Was? Oh, fuck! Was nicht? Spider-Zombies. Nein, ich nur noch mit Concrete Mix, aber kein Du darfst Cobblestone. noch die Wand reparieren eigentlich. Moment, ich habe Spider drin. Ja, eben, die kommen natürlich eben da noch drüber. Nein, die das anderen kannst du nicht schlagen unten losziehen. rein. Okay, die Dose ist dort zu mit. Shit, die Dose ist zu mit Spikes, Achtung, nicht aus Sachen fallen. Keine Möglichkeit mehr reinzukommen. Wir haben ein anderes grosses Problem. Was? Ich habe der Ranchi gerade 3500. Achtung, Silja, hinter dir. Okay. Jo, Sie sind weg. Was? Wie viel? 3500. Hast du es wieder selber aufgelesen? Nein. Also ich höre etwas, wenn man E drückt. So tuk, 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 wie sie bleiben hängen. Mhm. eben, jemand tut die Wand reparieren da unten, oder? Ja, ich bin dran. Nebenbei noch. Jetzt habe ich gerade aufwerten. Ja, eben, shit. die kann eben. Das ist wieder voll beschissen jetzt. Ah, ich hasse es, wenn es verdammtes Zeug wegpackt. Ja, muss auch gesteckt sein. Siehst du, irgendetwas tut der gleiche. Ah nein, das bist du dort. Okay. Ja, weißt, wenn es ein paar hundert wären, würde es mich nicht so reuen. Aber es sind Wow, hier ist haben sie schon wieder ein Loch reingeschlagen. Ja, ja. Oh, Ich Gott sei gefunden. Dank. Doch im Inventar gehabt. Nein, sie sind am Boden gelegen. Anu, hast du noch Achtung, hier ist schon wieder ein Loch, schon wieder rein da. Okay, Spucker. Concrete Mix bitte. Ja, wieder. Anders ist schon dran, fantastisch. Und da habe ich noch 8 Schüsse. Jesus. Spucker wegbekommen. Braucht jemand noch einen Schlafsack für hier? Ja. Ich droppe einen. In der Mitte. Spider drin. Ah nein, schön genommen. Soll ich jetzt. Ich tue jetzt Stacheldraht drum um. Im Fall. Sehr empfehlenswert, ja. Jo. Und ich würde sagen, Ein als Bienen ersten hilft dir Schritt ich auch kann eben aufwerten. Also Anker übernommen. Ups. Ah, jetzt hat er Mühe mit draussen ansetzen. Musst du aufpassen. Wow, Spider. Spucker und so, gell? Schön, Ah, schön knapp. Sehr schön, sehr schön. Ja, ich probiere mein Bestes da, aber. Oh nein, Spucker. Zeug, habe ich schon mal gesehen. Oh ja, Achtung. Also raus können wir eh nicht mehr. So. Nein. Nein, wir müssen hier die Nacht. Spider-Zombie drin, Achtung! Tot. Komm, bist du mal einig im Inventar, du. Geht mir einmal so. Merke das. Da kommt schon der Nächste. Wow. Ja, er hat mich. Nein, nein. Oh, merci. Ich hab da oben einen Spucker gesehen. Nicht mal Zeit für die Dings herzutun. Ja, was meinst du? Barbecue in Richtung Norden, Spucker. Du kotzt mich da an, Mann. Ja, der kommt rüber. Achtung! Alle an die Wand am besten. Ah, schon wieder auf mich. Wir können nichts machen, wir können nicht schiessen, ist alles weg. Ja. Wir können nichts machen. Oh, Richtung Süd, auch einer auf dem Dach. Schon wieder gesehen. Ach Mensch, weil ich so ein volles Inventar habe, kann ich den Rahmen nicht auflüpfen. Warte, niemand. Merci. Nachteil am gesteckten Rahmen. Oh, hier ist auch schon wieder eins kaputt. Ich tu da noch wieder her. Ah ja, noch, nein, ja, noch die kurze Shotgun noch, die bringt natürlich da übrigens gar nichts. So. Mit der normalen Waffe. Gott, die Scheiße. Anschub? Hm? Ist der Woodframe schnell weg nicht Ja, unten? kein Platz. Warte, nee, komm. Oh, la la la. Oh nö. Da hättest du nicht müssen aufwarten dort. Welcher? Der, der drinnen ist. Mhm. Mhm. Achtung! Komm mal bei uns. Ja. Ja, stimmt. Es ist dann Spucken Richtung Westen, hä? Okay. Warum dass du... dass der... Wow, Hummeli hier bei mir. Irgendwo der Raid. Wir müssen den Boden genau machen, sonst haben wir den Raid im Säckel. Ja, die huren Cobblestone-Dinge, die sind ja huren zäh. Wenn ich wenigstens dazu käme, kann Stacheldraht setzen wegen des Spiders. Achtung, Hummeli, Anschu! Ja, wirklich. Oh, hat jemand noch eine Bandage? Ja, ich droppe dir Ich einen. habe da bei der links Nein. draussen, bei der Kiste, ich habe dort ein bisschen Sachen ab. Wow. Ich bin gerade tot. Hat er etwas gedroppt? Oh. Oh. Es zeigt mir kein einziges Lebensbälkchen mehr an. im Fall. Ja, in der linken Kiste. Ja, alles Zeug abgelegt. Achtung! Bellhummel. Hau ab! Hau fort! Hure bist du beschissene da. Viecherei. Und wieder. Ja! Also einmal. Ah. Stirb! Stirb! Hey, Ausdauer, ich kann nicht mehr zuschlagen. Oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott. Bist du drin? Ja, ich habe noch Wenn er dringend hinter das Dach, Mann. 64 Woodblocks habe ich da noch reingelegt. hä? Wo ist der Hammer hier? Warte, warte, hier. Also wir müssen echt die Munitionproduktion überlegen, dann, wenn wir da dann überleben. Mhm. Ja, wenn es einmal steht, dann passiert uns auch nachher nichts. Ich warte dort noch, bis er trocknet ist, hä? Ja. Ani. Ja. Ja, die Nacht wird interessant. Die wird tödlich. Scheiße, können eh wenn nur wir zulassen. die Nacht überhaupt hier verbringen. Wir sind fast gezwungen. Ja. Bleiben wir auch Ja, schon ich hier. gar keine Lust. Ah, müssen wir fast. Soll ich ein bisschen Kerzchen machen? Ah, kann ich gar nicht. Ja, der Mann, das hütet da draussen. Ich hab keine Die Ahnung. Sandkulisse. Aber die Logspikes sind jetzt noch nicht aufgewertet, oder? Nein. Das heisst, sie sind ziemlich schnell kaputt. Sie bringen auch keinen Schaden, das ist das Problem. Das heisst, sie brechen ziemlich schnell rein. Yep. Nein, eigentlich nicht. Oh mein Gott, das Kohlen draussen. Ah, wieder ein Hummeli bei uns haben. Weil eigentlich kommen sie nicht auf die können sie die Achtung, bei dir, Logspikes Silchai. gar nicht angreifen. Nein, aber die Wand. Lootbox schon nicht, aber die Wand. So, das Glas Honig nehmen. Dass ich nicht an Kerzen oder irgendetwas gedacht habe, du leck da mir. Anu, Ja, kannst du da... Sag mal. Warum habe ich keinen Helm? Wieso geht mein Inventar nicht mehr auf? Mir geht's. Das Inventar ist wieder mal am Backen. Ich kann es nicht aufmachen. Oh oh. Oh oh. Kannst du wenigstens mal die Holzräume hier wegnehmen und Ja, neue Linie Cobblestone durchziehen? Frames. Hast du Frames dabei? Nö. Hättest du Platz, wenn dir ein paar angehen? Ja, habe ich. Ah, Kannst aber Aber nicht, kannst jetzt- zu wenig nicht auftun. Aber ich habe sie in der Liste und ich habe sie mit Q einzeln drauf. Cool. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wie viel brauchst du echt? 6? 7? 1, Gute Frage. 4, 7 brauchst du also. Du hast schon eins gedroppt. 7 habe ich angehört. Nummer 6. Ist aber Achtung, noch- Spider, Spanky, geh weg. Tot. Okay. Du musst mir noch zwei hergehen. 3 sogar. Ja. Ist 3 gewesen? Nein. Merci. Ja, schön. Hey, ich bin schon neu hier. Ey, was? Hey, nein, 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 nein. Oh Gott, das müsste man fast ausschneiden, das ist so dämlich gewesen. Eigentlich schon, jetzt dachte ich, ich mache das jetzt, oder das willst, Wieso hab ich nicht gesagt? weil ich es eigentlich noch lustig habe gefunden. Oh, ich bin so ein Trottel. Nein, nein, Gott, ey. Jo, ich gebe ihm Anu einzelne Rahmen aus meinem Inventar, dass er die für mich setzt. Weil er nicht mehr ins Menü kommt. Aha. Wobei, ich könnte sie ja selber setzen. Das ist dämlich, Mann. Ah. Eigentlich, ganz rein theoretisch wären wir schon fast wieder an einem Folgenende. Wie viele Minuten sind wir da offen? 22. Das könnte man ja fast akzeptieren. Dann würde ich doch sagen, schauen wir mal, es ist gegen 9 Uhr, jetzt wird es ja erst hart. Ich würde sagen, wir sehen uns bei der nächsten In der Folge nächsten wieder. Folge, in der dunklen, brutalen Nacht wieder. Genau. Merci vielmals fürs Zuschauen, ich hoffe, ihr seid beim nächsten Mal wieder dabei. Tschüss zusammen, euer Nulu. Tschüss zusammen. Tschüss zusammen. Ciao, ciao.